Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie Messbescheinigungen erstellen und drucken können. Wir beginnen mit Messbescheinigungen für einzelne Liegenschaften. Um eine Messbescheinigung zu erstellen, wechseln Sie bitte zum Reiter Messteil der Liegenschaft, in welcher Sie die Messbescheinigung erstellen möchten. Anschließend wählen Sie die Feuerstätte aus. Nun können Sie entweder über den Button F10 auf der linken Seite oder über den Button Druck auf der rechten Seite eine Messbescheinigung erstellen. Über den Button F10 öffnet sich folgendes Fenster. Hier können Sie die Empfängeradresse, den Kopf- und Fußbereich sowie weitere Einstellungen anpassen. Über den Button Weitere Einstellungen können Sie festlegen, was in der Messbescheinigung ausgegeben werden soll. Zum Beispiel Jahr der nächsten Durchführung, können Ihre Unterschrift hinterlegen, die Sie bei uns bestellen können, Gebäudeteil und so weiter. Über den Button Druck erhalten Sie folgendes Fenster. Hier können Sie auswählen, welche Bescheinigungen gedruckt werden sollen und sich eine Vorschau dessen anzeigen lassen. In unserem Beispiel hier sehen Sie auch den Eindruck Nächste Durchführung 2023 im Formular. Um Messbescheinigungen fortlaufend für mehrere Liegenschaften drucken zu können, wählen Sie bitte Messen sowie die entsprechende Bescheinigung. Im oberen Bereich können Sie festlegen, für welche Liegenschaften Sie die Bescheinigung ausgeben möchten. Sie können zum Beispiel selektieren, ob nur Liegenschaften mit Fremdarbeit ausgegeben werden sollen oder nur Liegenschaften aus einem bestimmten Ort oder einer bestimmten Straße. Falls hier keine Selektion erfolgt, wird die Bearbeitung auf den gesamten Kehrbezirk ausgeführt. Anschließend können Sie die Einstellungen für die zu erstellende Messbescheinigung festlegen. Die Messart. Welche Liegenschaften sollen anhand der Messart berücksichtigt werden? Der Brennstoff. Welche Liegenschaften sollen anhand des Brennstoffs berücksichtigt werden? Die Messperiode. Welche Messungen der Liegenschaft sollen berücksichtigt werden? Hier wird Ihnen das von Ihnen im Anlagenteil bei der jeweiligen Anlage oder im Messteil unter dem Messturnus eingetragene Datum übernommen. Angaben zur Messung bzw. dem Messstatus. Welche Messungen der Liegenschaft sollen berücksichtigt werden? Die Abrechnungsart. Hier wird ausgegeben, welche Liegenschaften anhand der Abrechnungsart berücksichtigt werden sollen. Die Einstellungen für den Ausdruck. Hier entscheiden Sie, ob Ihre Messbescheinigungen mit Messergebnissen oder ohne gedruckt werden sollen. Zusätzlich können Sie wählen, welcher Empfänger auf der Messbescheinigung ausgegeben werden soll und was für eine Art der Messung bei der Messbescheinigung angehakt werden soll. Im Bereich Drucker wählen Sie den Drucker aus bzw. ob eventuell eine PDF-Druckvorschau erzeugt werden soll. Unter Messgeräte hinterlegen Sie, wenn gewollt ist, dass bestimmte Messgeräte, die auf der Messbescheinigung ausgegeben werden sollen, angezeigt werden. Das Formular. Hier entscheiden Sie, welches Formular Sie für die Messbescheinigung verwenden wollen und ob die Messbescheinigung als Kopie im Berichtsteil hinterlegt werden soll. Wenn Sie alle Einstellungen angepasst haben, starten Sie die Erstellung der Bescheinigung unten rechts über den Button Bescheinigung drucken. Alternativ können Sie die Bescheinigungen auch in den Pool übergeben. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.